Also gut, Leute, hat jemand von euch schon mal ein Musikinstrument gespielt? Du bist vielleicht leicht zu durchschauen, mein Lieber, aber bei mir ist das ein bisschen komplizierter. Meine geistig-moralischen Mechanismen sind mysteriös und komplex. Patrick, bist du das? Was? Ich sagte, bist du das? Ich kann nicht hören, es ist so dunkel hier drin. Also gut, Leute, hat jemand von euch schon mal ein Musikinstrument gespielt? Ich habe eine gute Idee, aber kann niemanden dafür begeistern. Ich auch. Na schön, wer ist der Nächste? Oh ja, ich. Da hast du dein Blatt. Da sind ja gar keine Buchstaben drauf. Doch, nee. Juppie, ein Schreibestock. Patrick, bist du das? Was? Ich sagte, bist du das? Ich kann nicht hören, es ist so dunkel hier drin. Also gut, Leute, hat jemand von euch schon mal ein Musikinstrument gespielt? Du bist vielleicht leicht zu durchschauen, mein Lieber, aber bei mir ist das ein bisschen komplizierter. Meine geistig-moralischen Mechanismen sind mysteriös und komplex.